Das geht! Nein! Vorsicht, man kann mit Feuer ein Lagerfeuer entzünden. Ich glaube, er jagt. Ah, Mist. Ich kann die Tür nicht zuhalten, schade. Komplettes Arschloch. Ach, der kann ja ein Zimmer wechseln, gell? Ui, da wird er gerade jagen. Er flackert. Donnerrook, hallo. Bist du hier? Wie macht die Tür? Holly, bist du hier? Zeig dich, mach was, tu was, jage mich, vernichte mich. Umarme mich, liebe mich, mach irgendwas, töte mich. Holly! Holly Wilson! Zeig dich! Jag mich! Vernichte mich! Wo bist du? Ja, ich dachte mir das schon. Da dachte ich mir schon. Die dumme Sau. Schaut im Stream noch viel geiler aus. Könnte das alles war. Ja, passt, gell? Florian, du musst hier ins Bad. Hier ins Bad muss rein. Ja, glaubst du, ich bin dumm? Ja, deswegen sag Ich ich's bin dumm. Ich hab Aufnahme. Fuck, das ist schon am Out. ja. Ups. Josephine, hallo! Mach doch das blöde Lamperl aus. Mach doch das Wasser aus. Florian. Na, das fange ich mal gar nicht an. Was? Aktives Mitarbeiten. Aktives Mitarbeiten ist nicht mein Ding. Stimmt leider auffallend. Hast du hier irgendwo UV geklickt? Ja. Wo? Weiß ich noch mal. Ja. Das, was auch immer da drin ist, nicht so schlimm ist wie du. Florian kündigt. Hast du das verfluchte Ding hergenommen, oder? Nein. Nein! Neue Modelle leiden an Hyperosmie, einem sehr stark ausgeprägten Geruchssinn, was sie für längere Zeit schwächt. Ja, passt, dann bleibt drin. Der riecht scheinbar. Na, ich sag's nicht. Hast du gerade gesagt, dass ich stinke? Was? Die Verbindung ist total scheiße. Ja, es ist hier innen drin. Innen drinnen. Warte, ich habe ein Feuerzeug. Anthony. Das geht! Oh Gott! Nein! Vorsicht, man kann mit Feuer ein Lagerfeuer entzünden. Vorsicht! Gut, kann man das da irgendwie löschen, das blöde Feuer. Nein, jetzt habe ich auch noch das angezündet. Ich bin so ein unqualitativ hochwertiger, minderwertiger Mitarbeiter. In der Reihenfolge. Ja. Warte. EMF. Wobei. Ah ja, bist du freundlich? Bist du hier? Bist du nett, Anthony? Bist du Matt? Magst du Feuer nicht? Bist du hier? Zeig dich. Wo bist du? Anthony Doe. Anthony. Papa ist da. Anthony. Anthony Doe. Anthony Doe. Bist du hier? Zeig dich. Ich rufe dich. Ich beschwere dich. Los, Ich wähle Anthony. dich, Anthony. Du bist dran. Digitiere zu. Anthony Doe. Oh shit. Ich bin tot. Servus und auf Wiedersehen. Ich kann ihn sehen. Björn, lauf, Björn, lauf. Ich hab ihn gesehen. Jagender Geist. Mist, ich hab ihn ausgeliehen. Ich hab ihn gesehen. Der hat eine Pfanne in der Hand gehabt. Warte, dann nimm ich. Nix. Ich bin schon losgefahren. Bitte. Ich will mit. Hi.